Willkommen zu einem neuen Video. Heute habe ich für euch das neue Digimon Card Game Resurgence Booster Display. Und das machen wir jetzt auf und dann schauen wir mal, was wir hier drin finden. Also, bis gleich. Und da sind wir wieder. Ich habe dieses Display beim Steinofant, hier sieht man es, beim Steinofant vorbestellt. Deswegen vielen Dank, dass es rechtzeitig erschienen ist, angekommen ist. Und ja, jetzt machen wir das auf und schauen mal, was uns hier drin erwartet. Ich habe natürlich mein kleines Messer hier bereit. Und dann schneiden wir mal auf. Und schauen mal, was uns hier drin jetzt erwartet. Bin ja sehr gespannt, was da drin ist. Ich weiß, es ist ein Reprint-Set, also schauen wir mal. Oh, ich brauche die Schere. Ich werde die Schere brauchen. Einmal, zack, Folie weg. Die Schere habe ich hoffentlich griffbereit irgendwo hier rumliegen. Nein, habe ich nicht. Die hole ich kurz. Bis gleich. Ich habe die Schere. Okay, jetzt können wir Booster aufmachen. Ich bin so gespannt und freue mich schon auf dieses Set. Es ist ein Reprint-Set, also freue ich mich schon mal auf die Reprints. Ich weiß nicht wirklich, was mich erwartet. Ich habe mich jetzt nicht damit auseinandergesetzt, deswegen wird es überraschend. Aber wir schauen erstmal den Boxtopper an. Wir haben hier 7 verschiedene Karten können drin sein. Also schauen wir mal, was uns hier erwartet. Digimon Card Game Resurgence Booster Box Promotion. Dann schneiden wir dann mal das vorsichtig auf, denn ihr wisst ja, also Leute, die meinen Kanal gucken, wissen ja, ich hebe alles auf. Auch das. Und wir haben hier als Box-Topper Angoramon. Sehr schön. Angoramon, unser Box-Topper. Hey, warte mal. Ja, Mann, ich dachte gerade, das ist ein Cookie-Artwork. Wunderschön. Oh, ich liebe Cookie-Artwork. Und dann gehen wir jetzt in den ersten Booster rein. Und wie ihr wisst, ich schneide alle auf. Ich hebe alle auf. Ich weiß nicht, was ich damit anfangen soll, aber ich mache es trotzdem. Und jetzt schauen wir mal rein, was uns hier erwartet. Wow, Labramon. Warte mal. Sind die alle Foil? Das wäre sick. Ja, wow. Okay, Labramon, Ultimate Flare. Hidden Potential Discovered. Nice. Agumon. Palmon. Das sind alles Reprints. Shademon, soviel ich weiß. DT5. Bosamon. Oh, das ist ein neues Baby-Digimon aus RB01. Es gibt auch neue Karten natürlich in dem Set. Dann haben wir hier Numemon. Kenoweismon. Fumamon. Wow. Vidramon Zero und Yellow Memory Boost. Nice. Als Secret Rare, Super Rare, Secret Rare, ich weiß noch nicht. Wow, okay, nice. Let's go. Machen wir gleich weiter und bleiben nicht stehen. Rüber damit. Wir haben Check Raid. Oh cool, jetzt in voll. Jetzt kann ich es in voll spielen. Cocytus Breath. Devimon. Koromon. Nice. Chumon. Patamon. Simba Angoramon und wieder wunderschönes Koki Artwork. Sehr schön. Tetismon. Gullus Gamamon. Wow. Opamon. Nice. Okay, let's go. Der war immer sehr teuer. Garurumon. Und Green Memory Boost. Nice. Wir sammeln hier langsam die Memory Boosts. Ich muss sie mal anders sortieren, anordnen. So. Oh, wow. Sag bloß, in jedem Pack ist ein Memory Boost. Das wäre ja richtig sick. Weil die Memory Boosts, die sind natürlich auch ultra nice. Okay, wir haben ein Xiaomon. Demimeramon. Greymon Starterdeck 1 in voll. Nice. Sehe ich gerne, sehe ich gerne. Devimon, let's go. Okay, coole Karten, Leute. Echt coole Karten. Lobomon, ich muss mal hier meine Kamera ein bisschen tiefer. Geht das? Ja.
Lobomon. Kaiser Nail. Wurde gestern richtig böse gegen mich gespielt. Puyoyomon. Gurimon. Sehr viele Babys. Jellymon. Lady Devimon. Ulfos. Vidramon Zero. Und Omnimon Sword Defeat. Yo! Yo! Secret Rare. Yo! Nice. Okay, das ist richtig sick, Alter. Dieses Set ist richtig sick. Oh mein Gott. Ja, bitte mehr. Nice. Widmon. Terriermon. Nice. Salamon. Upamon. Siakomon? Oder Siakomon? A Delicate Plan. Tesla Jellymon. Gamamon. Nice. Betel Gamamon. Okay. Ruli Tsukiono. Siriusmon. Wow, es ist eine Promo. Okay. Siriusmon und Black Memory Boost. Da haben wir sie wieder. Hey, vielleicht kriege ich jeden einmal. Das wäre ja nice. Zack. Ich glaube, den hebe ich auf jeden Fall für ganz speziell auf. Dann haben wir Toy Agumon. Blossomon. Gabumon. Upamon. Demimeramon. Ultimate Flare. Bosamon. Auch wieder wunderschönes Koki Artwork, by the way. Richtig schön. Chaos Gamamon. Ah, vielleicht baue ich mir jetzt ein Gamamon-Deck. Wesen Gamamon. Speaking of it. Kari Kamiya. Auch nicht schlecht. Diabitmon. Alter. Nice. Und Purple Memory Boost. Nice. Sehr schön. Nächster Pack. Let's go. Oh. Sehr schön. Okay, den hebe ich eher auf. Weiter geht's mit Holy Flame. Terriermon. Sehr schön. Shumon. Labramon. Tapiamon. Demivemon. Lamortmon und wieder wunderschönes Koki Artwork. Ich liebe es. Angoramon. Jetzt haben wir ihn zweimal. Espimon. Tsumemon. Kiyoshiro Higashimitarai. Warte mal. Higashimitarai. Okay, Kiyoshiro Higashimitarai. Oder so. Gib mir Mühe. Noch ein Omnimon Sword. Junge. Okay. I'll take it. I'm gonna take it. I'm gonna take it. Let's see. Weedmon. Jack Raid. Salamon. Raymon. Devimon. Koromon. Numemon. Kano Wisemon. Jellymon. Hokuto Amanokawa. Amanokawa, I think. Keramon. And Shine Greymon. Nice. Okay, let's do it a little bit in English. Why not? Some English, some German. We gonna fuse them together. And together the world will be one. Something like this. So, we have hidden potential discovered. Kaiser Nail. Halmon. Shademon. Patamon. Shaomon.
Gullus Gamamon. Gamamon. Chaos Gamamon. Matt Ishida. Diaboromon. Nice. And Ulfos Vidramon. Sick. Okay. Put them over here. No. We have to move this aside. So those are here. Those are here. They're here. And this will be there. That's okay. Let's move on. Machen wir weiter. Es ist irgendwie so ein englisches Ding heute. Bisschen Englisch, bisschen Deutsch. Ey, viele schöne Reprints. Many beautiful reprints. Cocytus Breath. Lobomon. Akunimon. Toy Agumon. Siakomon. Gabumon. Pioyomon. Angoramon. Gorimon. Taikamiya. Nice. Demidevimon. Nice. And Magna Angemon. Cool. Cool, cool. Cool, cool, cool. Okay, jetzt, das war echt cringe. Okay, machen wir weiter. Nächster Pack. Blossomon. A Delicate Plan. Greymon. Palmon. Shaomon. Jackraid. Tetismon. Betelgamamon. Lemotmon. Kyoshiro Higashimi Tarai. Palmon Promo. Und Craniamon. Nice. Ja, warte mal, die kommen ja alle hier dazu, Alter. Sick. Sick. Really, really nice. Really, really nice. It's really, really nice. Let's move on. Devimon. Hidden Potential discovered. Labramon. Holy Flame. Kaiser Nail. Demimeramon. Simba Agoramon. Espimon. Osamon. Angiwomon. Angiwomon. Hello there. Ruli Tsukiyono. Shinmonzaemon. Wow. Nice. Nächster Pack. Nächster Pack. Also, krass, Alter. Einfach mal nur ein reines Vollset zu sehen, ist auch ultra krass. Echt sick. Patamon. Terriermon. Und hier sind viele teure Karten reprintet. Die werden jetzt recht günstig. Cocytus Breath. Shademon. Agunimon. Tapiamon. Wesengamamon. Tesla Jellymon. Numemon. Kupimon. Oder Capimon? Taikamiya Vitamon. Cool, der hat mir für die Sammlung gefehlt. Nice. Und holy guacamole, Lilithmon. What a beauty. Hello there. Okay, nächster Pack. Sick, Alter. Echt sick. Nice. Okay, wir haben Beatmon. Salamon. Koromon. Demivimon. Upamon. Ultimate Flare. Kenovismon. Gullus Gamamon. Simba Angoramon. Gamamon. Oh, cool. Alternatives Gamamon. Aero Vidramon Zero. Und Rice Greymon. In Rot. Oh, krass. Okay. Wow.
Hätte ich so nicht erwartet. Aber gut, warum nicht? Warum nicht? Machen wir weiter mit dem nächsten Pack. Let's get ready for the next pack. Or get ready for the next pack. Jumon! Lobomon! Lassomon! Beautiful cookie artwork. Siakomon! Toy Agumon! A delicate plan. Jellymon! Bosamon! Tesla Jellymon! Here we go. Spit a little bit. It's too excited. Tesla Jellymon. Mimi! Reprint! Yes! Yes! Affordable now! Mimi! Whoa! Amphimon! Whoa! Sick! Okay. Nice. And Needhawkmon. Okay. Wow. There's no place left anymore. Put them together a little bit. Okay, bringen wir die ein bisschen weiter zusammen. Zack, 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 zack. So. Jetzt habe ich noch Platz für ein paar Karten hier. Der Platz wird echt eng. Aber es gibt. Okay, warte mal. Okay. So. Jetzt reihen wir die mal richtig schön hier an. So. Okay. Und legen die hier so hin. So. Besser. Ja, die hier bleiben hier. Die sind ultra sick. Die bleiben da. Okay, next pack. Let's get ready for the next pack. Oh. Ach. You know what? I don't care. Let's rip it open. Like this. Alrighty. Gabumon. Salamon. Kaiser Nail. Ultimate Flare. Palmon. Tapiamon. Gamamon. Angoramon. Visengamamon. Sora Takenuchi and Joey Kido. Or Joe Kido. Pulsmon. Sick. Omnimon. Nice. Omnimon. Put him over here. Nice. The Omnimon line. Okay, nächster Pack. Zack. Ich glaube, jetzt habe ich genug Packs aufgehoben. Jetzt wird gerippt. Obwohl, nee, noch nicht. Wir haben noch ein Terriermon. Check Rate. Jumon. Hidden Potential discovered. Labramon. Shademon. Chaos Gamamon. Bete Gamamon. Espimon. Hero Amanokawa. Red Memory Boost. Let's go. Alrighty. Fehlt nur noch Blue. Dann haben wir ein Set komplett. Okay, letzter Pack. Den ich aufschneide, den Rest wird gerippt hier. Greymon. Upamon. Demiveramon. Demiveman. Patamon. Lobomon. Lemortmon. Tetismon. Pyoyomon. Taikamiya. Diarbitmon. Sick, Alter. Und Seriousmon. Ich glaube, das ist ein Alt Art. Sick. Looks really serious. To me. Wow. Nice. It's not the poster boy. Alright, let's rip it open. Nice. Oh, that was a good one. Alrighty. Holy Flame. Coxtus Breath. Devimon. Oh. Wheatmon. Shamon. Goodymon. Gurimon.
Numemon. Kenno Weißmon. Upamon. Verigorumon. Blue Memory Boost. Yes. Jetzt haben wir alle einmal. Nice. Blue Memory Boost. Here we go. Let's move on. Oh yeah, that's... Koromon. Gabumon. A Delicate Plan. Blossomon. Okay, ich muss jetzt einmal aufhören. Serkomon. Toy-Agumon. Tetismon. Jellymon. Tessa Jellymon. Yo. Yo. Einfach mal die Digivolving Line. Gilitomon. Oh, der ist neu. Cool. Okay, sick. Garurumon und Arcturusmon. Wow. Okay, ist confirmed. Ich mache ein Gamamon-Deck. Ich ziehe ja richtig coole Karten hier. Wow. Let's go. Jo. Let's go. Let's go. Jack Raid. Jack Raid. Holy Flame. Ich habe gesagt, ich höre damit auf. Tapiamon. Ultimate Flare. Terriermon. Raymon. Joyomon. Simba Angoramon. And Angoramon. Issy. Isumi. Siriusmon. Einfach noch. What? Yes. Yes. Und Yellow Memory Boost. Warum nicht? Je mehr, desto besser. Sick, Alter. Sick. Nice. Echt nice. Okay. Move on. Paimon. Chumon. Labramon. Coctus Breath. Devimon. Koromon. Tut mir leid. Wesengamamon. Das ist cool. Gamamon. Nice. Chaos Gamamon. Agumon. Agumon. Vidramon Zero. Und Shinmon Saemon. Das haben wir ihn zweimal. Oh, alternatives Artwork. Alternate. Shinmon Saemon. Nice. Nice. Hoppla. Schmeiß den Pack weg. Sick, sick, sick. So. Shademon. Salamon. Schaumon. Demimiramon. Agunimon. Demiwemon. Espimon. Bosamon. Viele Babys. Betelgamamon. Regulusmon. Wow. Okay. Sick. Kyoshiro Higashimi Tarai. Oder so. Und Green Memory Boost. Sehr schön. Vorletzter Pack. Alright. Only 2 packs left. Kaiser Nail. Lobomon. Hidden Potential discovered. Wiedmon. Patamon. Upamon. Urimon. Lammertmon. Gullus Gamamon. Lady Devimon. Ulfos Vidramon Zero. Black Memory Boost. Alrighty. Let's pack. Can we end with a last pack magic? Is it possible? Let's find out. Last one. Okay. Den werden wir in vollen Zügen genießen. Okay. Da rushe ich jetzt nicht durch. Richtig gechillt. Okay, wir haben Siakomon. A Delicate Plan. Toy-Agumon. Blossomon. Gabumon. Upamon.
Numemon, Kernoweismon, Espimon, Zumemon. Dann haben wir hier ein Keramon und zum Schluss noch ein Shine-Greymon. Kein Last-Pack-Männchen. Das war's. That's it, folks. Ich bin glücklich. Ich mag's. Ich bin zufrieden. Ich weiß nicht, ob es gut ist, aber Memory Boost braucht man immer. Also von dem her. Ja. Vielen Dank fürs Reinschauen. Ich würde gerne wissen, was ihr so gezogen habt und wie es euch gefallen hat. Lasst es mich wissen in den Kommentaren. Und ja, vielen Dank fürs Reinschauen und vielleicht hören oder sehen wir uns im nächsten Video, Podcast oder Livestream wieder. In diesem Sinne, vielen Dank fürs Reinschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao.